Ich bin komplett away. Ich bin komplett away. Du fliegst auch in die andere Richtung, die vier. Ich bin auch völlig los hier unterwegs. Ich bin direkt hinter dir. Ja, wohl sind hier aber welche gelandet, wo die... Der ganze Chat ist immer voll mit Szenenwechsel. Falsche Szene. Obwohl man halt immer der Lander sitzt. Magst du die alle? Ein, zur Abschreckung. In der Arme, Alter. Richtiges Versuchsobjekt. Er wollte einfach nur seinem Lieblings-Streamer helfen. So, hey Streamer, du hast deine Zähne falsch eingestellt. Perma-Mann, Digger. Schmutz. Wenn ihr eine Karre habt oder so, dann rup mich mal ab, das Refresh. Apropos Karre, wie geht es deiner Karre, Kevin? Macht Spaß? Ähm, ich möchte nicht drüber reden. Gut. Nee, pass auf, ich hab noch keine Winterreifen. Oh Mann. Er hat noch keine Winterreifen. Es ist 7. Februar, Digga. Ja, Bro, ich hab das Auto auch erst seit einem Monat oder so. Ja, voll smart, dass sie jetzt keine Winterreifen geliefert haben automatisch. Das ist so dumm, einfach Nojo, das fag mich auch so ab. Nee, Chat, ich hab auch keine Winterreifen drauf. Kein YouTuber hat Winterreifen drauf. Keiner. Läuft nicht mehr seit Max die Twitcher-Subs abgegriffen hat. Mach ich keine mehr. Gut, das ist gut. Hier Max, komm her, ich hab Auto. Oh ja, bist du das Auto? Ja, komm her. Komm her. Bin da. Ja stimmt, Marcel, dir muss es ja gerade richtig dreckig gehen, oder? Oh ja, Digga. Ey, du fährst stabil. Ist das schwer? Ne. Ey, das ist voll geil, das ist wie eine echte Autofahrt. Echt? Mit Dings. Ja, Digga. Siehst du, dass ich dich angucke? Ne. Mit F könnt ihr ja auch den Sitzplatz wechseln. Wie, mit was? Mit F. Boah. Bro. Ihr habt nicht beide wirklich gerade F gedrückt, ne? Alter, Mann. Beide gleichzeitig F gedrückt, Digga. Nein, wir sind aus dem Auto geteilt, weil du das so geflippt hast. Ja, wahrscheinlich. Ihr habt beide F gedrückt. Wir sind genau da aus dem Auto, wo du halt das Auto so ins Schleudern gebracht hast. What's in tune of me? Beide, der Klassiker. Da habe ich mich aber ehrlich gesagt den ganzen Tag schon drauf gefreut. Also ich wusste, dass Max... Ah, Digga, kennen wir wieder die ganze Zeit mute, Digga. Dass Max den Knopf drückt, das wusste ich. Bei Nico hätte ich es jetzt ehrlich gesagt nicht gedacht. Ey, Digga, ich bin's gewohnt von COD. Max? Ja, komm wir. Ich kann mich nicht verbandagieren. Und wieder tot. Ähm... Ist bei euch Action? Braucht ihr Hilfe? Ne, ne, auch nicht kurz. Ja, ich bin auch totes. Ich bin zweimal gestorben. Ah, scheiße. Wie komme ich auf die Brücke hoch? Ich würde sonst hochfahren jetzt hier. Legt ihr jetzt gerade aus? Auto bei uns irgendwo? Äh... Hinter uns. Oh, no, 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 no. Ui, ui, ui. Digga, ich laufe. Wie fahrt ihr? Wie fahrt ihr? Wie fahrt ihr? Hier ist Action, Digga. Ja, ja. Fahr, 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 fahr weg. Ja, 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 ja. Warte, lass ich mir kämpfen, ne? Hier kommen gleich welche. Hallo, hallo? Bleibt doch stehen! Hallo, ich benehm euch. Hallo, hallo, Jungs. What the fuck? Jungs? Hier kommen gleich welche, Jungs. Hier müssen gleich welche kommen. Hier kommen gleich welche. Obacht. Bro, wir müssen beide in die Zone kommen. Die Zone kommen. Ja, aber wir können ja ein bisschen in der Zone bleiben, Digi. Nein, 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 Digi. Was? Ich hab Schaden kassiert. Ich hab Schaden kassiert. Junge. Fucking Max, Digga. Komm doch jetzt, oder nicht? Komm doch nicht weiter? Da müssten gleich Gegner kommen. Da war... Auf mich wird geschossen. Schuss auf uns, schuss auf uns. Schuss auf uns. Schuss auf uns. Lass weg, lass einfach weg. Ich kann nicht einsteigen, Jungs. Oh, die schießen. Fahr raus, bring uns hier raus. Der steigt nicht ein. Ja, nein, der steigt doch nicht ein, der Huren. Verhalte doch mal. Was macht ihr denn? Einer down, einer down. Jungs, komm mal rein ins Auto. Ich hab keine Munition mehr, ich brauch Munition. Ich bin gleich der, Jungs, ihr müsst fahren. Dann soll ich die Bandage gehen? Fahr, fahr, fahr. Niko, steck aus, steck aus, steck aus, steck aus. Hier. Fahr los, fahr los. Boah, der hat eine Dreierrüstung. Unten Riska, Digga. Fahrt ihr los? Gleich? Da kommt einer, da kommt einer, da kommt einer. Jungs, Monte, komm mal ran jetzt. Ich bin doch hier schon in die Richtung, wo wir müssen. Kommt doch zu mir, ich warte hier. Was? Achso, in die andere Richtung, okay. What the fuck? Ups. So, seit 30 Minuten in der Ton und keiner geht mal ins Steuer. Ja, weil wir auf Monte warten. Der war doch vor uns. Jungs, sind... Ja, komm mal, wo seid ihr denn? Hier. Heine Jammer. Und jetzt Abfahrt. Boah, das geht nicht so geisteskrank. Schieß die mal vor uns ab. Abschieb. Ich hab keine Munition mehr. Das ist... Digga, ich hab jetzt achtmal den gleichen Typen getötet. Ich... Ich... Ich hab jetzt achtmal den gleichen Typen getötet. Ich hab jetzt achtmal den gleichen Typen getötet. Ich hab jetzt sieben Leute. Wir drei und drei andere. Liegt hier jemand? Vier. Ah ne. Digga, ich hab sechs Kills, holy shit. Hast du sechs Kills, Max? Nein, natürlich. Digga, dann hätt ich mich aber auch selber gelöscht, Alter. Ey, ich weiß nicht, wie ich fahren soll. Fahre ich über den Berg und dann... Was machst du denn, Kevin, man? Shut up! Shut up! Jungs, Ruhe! Shut up! Wo soll ich hinfahren? Mach dir mal ein paar Winterreifen drauf. Digga, du fährst raus aus der Zone. Wo bist du? Shut the fuck up! Mit F kannst du schneller heilen, Max, ne? Hä? Wie wenig Charter hat auf die F kannst du nicht genau so hin. So ein Scheiß, Alter. Schneller heilen. Da sind zwei Autos hinter uns. Wir fahren ein bisschen Offroad. Ich weiß nicht, ob's geil ist. Digga, guck mal bitte, wo die Map ist, wo wir sind. Wo fährst du denn längs, Kevin? Mann, das ist so schlecht, was du fährst. Shut up! Shut up! Du drängst uns einfach um! Anstatt einfach die Straße normal zu fahren. Shut up! Shut up! Shut up! Nico ist gleich tot. Ja, ich hab noch... Nico hat noch hier. Okay. Weil wir fahren, Digga. Ich glaub, wenn ich grad ausfahre, dann geht's... Wir sind wieder neben uns. Ich muss aussteigen, ich muss aussteigen, ja? Oh nein, Digga. Ja, Alter! Dann retten wir, Nico, komm. Ich hol dich, ich hol dich, ich hol dich. Oh Gott, oh Gott. Wir müssen halt so fahren. Das geht nicht anders. Greif uns jetzt an! Halt, Nico. Ich brauch Munition, ich brauch Munition, Digga. Ich brauch ganz schnell Munition. Welche Waffen? Grüne, grün, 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 grün. Das Auto rollt doch! Du hast die Handbremse nicht gefahren! Das steig doch raus, Junge! Max, Digga, er ist so... Max ist so los, Digga. Max, einfach sitzen, Digga. Hinter uns, hinter uns! Zwei... Warte wieder bei mir, bei mir! Mann, ey! Warte wieder bei mir, bei mir! Mann, ey! Ach, jetzt macht einfach keinen, Digga, ihr seid... Ach, komm, scheiß drauf, Digga. Jetzt hab ich mal das Auto. Max, warte doch, Digga, runter! Fuck! Wo ist ich hier hin? Oh mein Gott, Junge. Mach weiter auf mich! Ich kann nicht fahren, ich brauch Heilo. Ich bin gleich tot! Eine Sekunde bin ich tot! Digga! Okay, warte, warte. Wir ziehen einfach zu zweit durch. Ich rede scheiß auf mich. Ich brauch Munition! Nein! Okay, warte, drop ich dir hier. Fliegt. Go, go. Ich muss mich heilen, ganz schnell. Da oben sind Spieler auf dem Hügel! Halt! Fast! Max, schnell geil! Nico, komm her! Geil, geil, geil! Stimm mit, stimm mit, stimm mit! Stimm mit, stimm mit! Du hast mich umgefahren! Oh Mann! Oh mein fucking Gott, Junge, wir sind hier raus! Hol mich hoch, hol mich hoch! Nee, ey! Also was hier los ist... Ja. Hier ist doch eine Ska. Hey, wo ist noch Heilung? Da kommt ein Auto! Wo ist die Heilung? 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 Hier ist noch nieder! Jetzt geht er! Ich bin down! Ich bin down! Ich muss gerettet werden! Das ist nicht dein Ernst! Jungs, fahren wir mal! Fahr los, fahr los! Fahr, fahr, fahr! Scheiß auf alle, fahr! Ich fahr alleine, ich fahr alleine! Jungs, bitte! Oh mein Gott! Scheiß auf Nico! Nico, mach's gut, Digga! Tschüss, tschüss! Wir können nichts machen! Ich bin auch... Fahrzeug hat kein Benzin, Digga! Mal, warte! Komm mit mir ein! Komm mit mir ein! Komm mit mir ein! Fahrt ohne mich! Fahrt ohne mich! Ja, Digga! Jungs, hier! So eine Scheiß-Runde, Digga! Hey, let's go! Heide Yalla! Oh mein Gott! Oh, fuck! Also, das habe ich noch nicht erlebt! Trimax, einfach fahr los! Scheiß auf alle! Ja, aber das hat mir eigentlich noch ein Hate geworden! Geil, Digga! Und dann ist das Scheiß-Benzin einfach alle! Boah, Junge, ich fahr Fullspeed gerade! Lass uns doch nicht gegen den Stein fahren, also bitte! So, du musst... Nooo! Holy shit! Digga, du musst heilen gleich! Du musst gleich heilen! Ja, ich heil kurz, Mom! Digga, das war's! Wir müssen laufen! Das war's! Super gesparen, Kevin! Marry! Ich sag's dir, die komplette Lobby ist im Sturm gerade! Come on! Come on! Ich kann's schaffen, Montel! Alles gut, alles gut! Ich hab dich! Du stürmst dann aber selber! Nein, nein, nein! Oh Gott! Come on! Du hast gar nicht gehalten... Ah, okay! Digga, Moment! Wie das glatt ist! Du musst direkt heilen! Du musst direkt heilen! Mach den hier oder nicht! Ich hab nur ein Schmerz-Benz! Ich hab nur ein Schmerz-Benz! Mehr nicht! Okay, okay! Ich hol direkt das andere Auto! Bleib da wo du bist, heil dich! Und dann fahren wir hier drin! Ich werd's nicht schaffen, Digga! Ich werd's nicht schaffen, Digga! Ich werd's nicht schaffen, Digga! Ich muss den anderen looten, glaube ich! Wo ist der? Das hier! Das hier! Das hier! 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 Oh, das wird's knapp! Das wird knapp! Knappe Nummer! Ich schaff's! Ich schaff's! Ich schaff's! Ich muss mich aber vorliegen! Fahr los! Fahr los! Ich nehm das Auto gleich nach vorne! Fahr los! Fahr los! Okay! Okay! Digga! Geile Karre, Alter! Das ist echt ne geile Karre! Wie heißt die? Bro, wir sind ja schon seit drei Zone in der Zone, Digga! Das ist so ein Strandbar hier einfach! Also wenn wir noch irgendwie wieder in die Zone kommen, das wär schon legendär, Digga! Ja, bis gleich! Ich bin in der Zone jetzt, denk ich! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was hast du doch gesehen? Was war da los? Sind da welche? Oh no! Oh mein Gott! Ich hatte ihn fast! Ich hatte ne großer, Digga! Das ist ein Schicksal! Boah, was ein Hund! Aber er kommt in die Zone gefahren! Boah! Heile geschehen! So fährt man hier weg! Echt chillig, Alter! Einfach aufs Dach! Aber du bist in der Zone! Noch nicht! Jetzt! Digga, lass ich das! Oh, da muss los! Ich muss jetzt aber ganz schnell hier weg! Louboutin ist so ne Schuhmack, nehmen so Spikes auf den... Wie nennt man das vorne? Diese Lasche oder wie auch mal? Ja! Absicht für's Verein würdest du dich mal ein All-New-Boutin-Oppiel reinschauen! Wollen wir mal ganz kurz festhalten, dass hier immer noch jemand lebt! Nach der Runde! Ja, wo du holst es jetzt auch! Wahrscheinlich! Ich komm mal hin und 26 Leute, ich füge ihn! 1 gegen 4, kein Problem! Digga, also was war denn das aber schön für ne Runde? Ich bin nicht bekannt für ein gutes Gameplan, Digga! Ich bin bekannt für Unterhaltung! Das ist der erste Dispensal! Ja, blöd, zieh durch Digga! Dem ist nix fancy zu viel! Darauf lasst du mich gar nicht ein, hier auf die Schießerei Digga! Also unterhalten habe ich mich jetzt nicht gefühlt, aber gut! Wir sind ja nur wegen Nico nochmal zurückgefahren und haben angehalten und am Ende stirbt ja, wir fahren ohnehin los! War so useless einfach! Wir hätten alle überleben können! So wastig! Dein Tank ist gleich leer! Ich probier's einfach nochmal ein bisschen weiter zu fahren, dann breitens mal! Ja, gut, okay! Okay! Wer wäre ich ausgeschieden, wäre ich auch tot gewesen! Was soll ich machen, Anna? Ja, klar! Nee, ich trage die Runde! Ey, aber gut gespielt, Jungs! Die Runde haben mich richtig zerstört!